Hombre. Geht. So, wer zu wem springen? Was? Map Check. Ich hab jetzt da Vorräte verfügbar. Die Notizen des Agents finden. Dann hab ich Haupteinsatz mit Dreieckerl. Ab Stufe 19. Ich hab 19. Nee. Schmarrn, wart. Kampfzeit. 21 hab ich. Also Schloss kann ich. Sprechen Sie mit Kellus. Muss ich hin, wahrscheinlich. Muss ich laufen. Kann ich net. Ja, ich spring ins Safe House. Wart mal, sagen. Wenn ich da hinspringen kann. Ja, das geht. Siedlung praktisch, ne? Siedlung, sprechen Sie, ja, genau. Das hat auch noch 1150 bei mir. Na, der Spieler hat so viel gehabt. Ja, ich renn ja grad. Eben. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Die True Sons verwenden den Kontrollpunkt anscheinend als Vorratslager. Nur wenige Wachen, aber alles unter Verschluss. Wir müssen irgendwie anders rein. Agent, der Kontrollpunkt befindet sich über einer Tiefgarage. Es muss einen Zugang für Fußgänger geben. Halten Sie nach einem Aufzug Ausschau. Tragbares elektronisches Gerät erkannt. Hör zu, ich versuche hier nicht, einen Krieg mit den True Sons anzuzetteln. Was soll das Ganze dann? Ich versuche, unsere Unabhängigkeit zu bewahren. Oder wollt ihr lieber unter General Ridgeway dienen? Nein, das will keiner von uns. Aber es gibt keinen Grund, Ridgeways Leute absichtlich zu provozieren. Ich muss mich wehren. Stärke ist die einzige Sprache, die sie verstehen. Wenn wir Schwäche zeigen, sind wir tot. Schlosssiedlung. Sitzt da hier. Ich lauf jetzt durch das Schloss durch, da is gar nix. Also rechts rundum und dann runner. Ah, da. Ah ja. Mörserangriff, Chemiewaffen. Sieben Überlebende. So. Einsatz abgeschlossen. Und nachher hammer. So, jetzt baue ich die Siedlung, da blinkt. Hörst du? So. Lauf ich da mal hin. Ja. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. Nein, ich zeichne schon mit Stream auf. Aber macht ja nix. Wenn ich hier bin, bin ich hier. Aber mir kippt immer das Beutel weg. Das is eher gefährlicher als wie das andere. Ich weiß auch net, ne? Das is. Oh, jetzt aber alles ausschalten. Jede Benachrichtigung, alles Mögliche. Jetzt machen wir Discord zu. Naja, schon. Oder? Scheiße. Ja, hab's Mikro an. Ja, das is jetzt, wenn ich eine Zeit lang vorlaufen lass und überstart, weißt du, da schaltest du dabei noch aus. Und dann vergiss es. Ah. Theatersiedlung. Glück. Uah, müde. Ah. Aha. Phew. Muss ich wieder zu der rennen zum Ratschen, gell? Du magst Strom, ich mag Strom. Und dank der Windturbine haben wir jetzt endlich so viel. Uiuiui. Und so ein Haufen blaue Dinge. Blaue Einsätze, Nebensätze. Ja, bin i. Sondereinsatz, Haupteinsatz, bla. Dann nochmal. Wie oft muss ich mit dem Odessa noch reden? Ja. Polizeihauptquartier hab ich gekriegt. So, jetzt is aber Ruhe. Ja. Ah, da oben noch ein. Hi, ich bin Grace. Ich wurde gebeten, die Operationsbasis zu verlegen und die Agents zu koordinieren. Kommen Sie vorbei. Clan freigeschaltet. Aha. Ach so, dass ich's überhaupt hernehmen kann. Wieder aus. Scheiße, was denn? Hallo, ich bin Inaya. Ich helfe Ihnen in der Operationsbasis bei der Herstellung von Ausrüstung. Schön, Sie kennenzulernen. Inaya, hast du schon was für mich, Inaya? Nö. Da noch irgendwo einer, da hinten noch. Jetzt ein bissel Ausrüstung hätt ich schon übertragen können, verdammt. Unsere Solaranlage ist jetzt besser aufgestellt. Dank der neuen Konfiguration bekommen wir mehr Strom. Das heißt nachts mehr Licht. Wo ist denn der Zipfel? Da unten. Ach so, da geht's raus. Nee. Grubehaupteinsätze. Stufe 19. Nebeneinsatz Polizei. Das ist Stufe 25. Stufe 25 ist schlecht. Ja. Das ist Stufe 19, das ist ganz rechts unten, das ist in Southwest. Da warten drei beieinander. Haupteinsatz und zwei Nebeneinsätze. Also ich brauch Space Administration. Schwierig. Dann brauch ich Jefferson Raid. Also zum Freischalten von dem Ding Jefferson Raid und alles andere sind SHD-Punkte. Ja, dann ist nur noch Jefferson Raid. Bei dir oder was? Ja, dann komm ich mal zu dir, ne? Geht's? Hast dann mich ja überredt. Kennst den gar net. Ja, also vor mir jetzt auch, spielt auch grad Hardcore. Der hat dort mit mir immer Paradise laufen. Auf Nacht. Sie sind nicht länger in einer Gruppe. Gruppenerweiterung deaktiviert. Braucht's da ohne Umi. Und is was. Das war's ja noch net. Sie sind jetzt Gruppenleiter. Ich bin Gruppenleiter. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Ja, das is ja wichtig. Dich brauchen mer ja auf der Map. Ja. Gruppenerweiterung aktiviert. So. Muss ich mal schauen, was ich da hab. Oh, nix Gscheit. So, Taschen hast leer? Einigermaßen. Ja. Was Taschen? Hab ich gar nix drin. Also. Glaub ich zumindest. Warte mal. Ich hab nix. Ich hab gar nix. Dann hauen mer jetzt. Ah, da is ja noch was. Seneit Ezera, Stabsmitglied, ausgewählt. Da hast ja auch noch eine hocken. Hm? Da hinten. Im Theater. Gruppenerweiterung inaktiv. Okay. Ja, zumindest zeigt's mir so. Ja, genau. Aber bei der war ich ja grad, bei der Ezra. Wahrscheinlich hast du jetzt grad was gekriegt. Ne, jetzt hauen mer schnell Dings durch, oder? Ja. Jefferson Trade. Jefferson Trade. Ah ja, Black Tusk, der Klassiker. Ja, aber mit Black Tusk, find ich, geht's immer schneller. Oder auch net? Is schneller hin, ja. Ja. Wenn mer bloß auf die EMPs aufpassen. Weil ich denk, umändern wirst das net könne, oder? Gehn mer hier an die Tafel? Na, ne? Einsatzmodus umschalten. Doch, weil Story. Passt. Eingestellt auf Story. Ja, noch besser, dann brauchen mer's net zweimal machen. So, einmal Story bitte. Dann geben mer Gas. Espinosa hat sich zuletzt über Funk aus einem Parkhaus Der Husten, na, der macht mir nur blöd. Isaac kennt die Position. Du, du, du. Ja, das Leveln, das is halt. Jetzt haben mer en andern vorhin noch schnell naufzerrt, der is schon 28. Okay, ja, hab's lang nimmer gespielt jetzt. Ja, mir haben viel Pause gemacht, der is oft rauchen gegangen, ich hab mich um die Jungs kümmern müssen. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Ein Angriff! Eindringlinge am Osteingang! Dringen Sie in das Parkhaus vor und nehmen Sie Espinosas Spur auf. Er sorgt normalerweise für Chaos. Espinosas letzte Position ist ganz nah. Der Shade-Knoten ist nicht weit. aktives Shade-Signal in der Nähe. Das dürfte der Knoten sein. Ja, ja, ja. Wann musst heit aufhören? 2:30, 2:45. Oh je. Ja, da schmeiß ich mi dann aa in die Kisten. Frau is erwern. Shade-Agenten-Berechtigung authentifiziert. Oh, mein Deckel. Das sollte ein Terminal sein, mit dem Sie den Knoten reaktivieren. Da is eh keiner jetzt da, gell? Na. Berechtigung gewährt. Bitte warten. Intelligent System Analytic Computer aktiviert. So, dann ISAC angeschalten, den Sack. Ja, das is das dann, wenn's im Weißen Haus runter musst zur Ja. Und den Server eischalten. Außerdem fehlt uns noch ein Agent. Durchsuchen Sie weiter den Komplex. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Hallo? Ist da die Division? Da hat's mich vorhin fast geschmissen, ey. Hat mir Sniper geblendet und ich steh mitten in der Gruppe drin. Oh. Da hab ich schon mal kurz geschlucken müssen, ne? Ihr wollt ihn? Dann hört gut zu. Zieht euch zurück und wir liefern ihn heil ab. Naja, fast heil. Sie werden ihn nicht töten. Sie sind nicht tot. Finden Sie diese Hyäne und machen Sie sie fertig. Gegnerisches Funksignal. Immer das Gleiche. Immer das Gleiche. Ich hab praktisch bei jedem schon mal geschrien da. Ja, das is, ey. War ein Stuhlgang oder was war denn? Ich glaub so. Das is schon extrem. Sie versucht, Sie aus der Ruhe zu bringen. Konzentrieren Sie sich. Tja, ja. Dann muss ich mein Ding mitnehmen, oder? Kann man das grad so saublöd hinschmeißen? Das is schon fein, wie. Geht doch. Kein Lebenszeichen bei Agent. Was? Bist hin? Na. Der andere. Also. Der is doch gestolpert und vor der Brüstung gefallen. Oh, hoppla. Diese Schlampe kann noch nicht weit sein. Verfolgen Sie sie. Kann man da nochmal, da kann man kaum mehr, gell? Na, is schon rum. Da is die Musik immer besser, als wie der ganze Spaß, bis er rum is. Ja. Ah, ich hab sogar meinen Deckel vergessen zum Aufsetzen. Scheiße. Allmächt, hockst ohne Mützen dort? Ich sitz jetzt ohne Mützen da. Und dann kann das nix werden. Ah. können. Alle platt. Diese verfluchte Hyäne hat mitgespielt. Sie hat gelitten, bevor sie... Ist schon ein bisschen, dann? Ist das schon ein bisschen hart, gell? Kann das sein? Nein, das ist... Machen wir gleich Jefferson Plaza. Das mache ich heute, glaub ich, Plaza zum fünften Mal, keine Ahnung. Heit Vormittag, ich hab keine Ahnung, da hab ich die anderen zwa gezogen. Heit Mittag die Frau und ein Dings. Und jetzt vorhin noch einen anderen und schon gesagt, ey, jetzt war langsam Schluss da. Musst schon langsam mal Geld verlangen, glaub ich. Ja, jetzt hab ich gesagt, jetzt wird's langsam Zeit, dass ich 40 werd, weil ich will ja auch mal mit den Großen spielen. Kannst mir hinterher springen. Springen. Einmal umstellen, bitte. Gehen Sie dorthin. Mal sehen, was Sie finden können. Okay. Am Zug aufpassen, dass du nicht neben der Kiste hockst, die explodiert. Ja. Das haben wir doch schon gemacht, oder nicht? Ja, mit Black Tusk haben wir das gemacht. Jetzt machen wir's im Story-Modus. Ja, ich hab da noch ein bissel einen Wurm drin, also irgendwie stimmt meine Reihenfolge noch nicht ganz. Muss ich mir noch was einfallen lassen. Ja, bei mir hackelt's. Warum hackelt's? Oh, nicht gut. Hackeln ist nicht gut. Ist schon wieder abgestürzt. Ausgelassene Frames 0. Jetzt läuft er wieder weiter. Was, der Stream? Ja, ja. Nee, ich hab mir das letzte Mal angeschaut, da fehlt doch nix. Na eben, aber genau, aber das hab ich auch gedacht. Also da fehlt tatsächlich nix, aber wegen dem Buffern wahrscheinlich. Weiß ich nicht, aber am Arbeitsspeicher kann's nicht liegen. Die Grafikkarten hat ja grad 8 Gigabyte RAM. An dem wird's aber scheitern, glaub ich. Fehler, YouTube nicht genügend. Ja. Ja, genau. Ja, kannst du nicht zum Beispiel Twitch streamen und danach auf YouTube packen? Na, das geht nicht. Ich kann's aufnehmen, ganz normale Aufnahme, und kann's dann als Video hochladen, das geht. Oder ich kann Twitch und YouTube gleichzeitig machen. Das könnt ich auch mal probieren. Weil an meiner Bitraten scheitert's jetzt nicht, ne? No. So, schauen wir, zeigt man das jetzt so. Wo hab ich das überhaupt da? Ah, da. Twitch starten. So, jetzt hab ich Twitch auch dazu da. Stimmt halt nix, weil nix eingestellt ist. Wir hätten auf Tomb Raider oder wo stehe, aber ist auch wurscht. Twitch ist ja gar nicht so wichtig bei mir. Ja. Das andere auch nicht. Jetzt haben wir Geschütz umstehen lassen, scheiße. Macht nix. Weißt du schon auswendig, wo die stehen, oder was? Ja, schon so langsam schon. So, jetzt sitzen wir da neben dem Zug hin, oder? Ja. Passt, machen wir gleich. Scanne. Betriebsbereiter Zug erkannt. Obacht geben. Setzen Sie diesen Zug irgendwie außer Gefecht. Weitergehen. Das ist, der andere hat heut schon gesagt: „Sag mal, hängt dir das noch nicht raus?“ Sei Quatsch. Oh, der Andi hat sein Set fertig, ne? Oh, du hast ja das alles, was noch dann fertig? Sei Pestilenz-Set, wo ich ihn zusammengestellt hab. Okay. Wie viel bringt's zusammen? 1,8 Ticks, oder? Oder mehr? Ja, wenn er allein ist, im Countdown war er bei 2,6 pro Tick. Echt? 2,6? 2,6, sagt er das. Bei die Agents unten, der hat zwei eindeckt, dann war er nur dort gehockt und hat die Stacks aufeinander gehalten. Sagt er, die ticken, tick, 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 batsch, weg, tick, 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 batsch, weg. Und sie hat noch keiner gebaut. Das ist übel, das Ding. Aber er ist halt auch, was hat er gesagt, 190 Mal Countdown gelaufen. Ja, das is wege dem Lemgo. Ja. Ja, das is net von mir, das is vom Chris, der hockt in Australien, das is a Autist. Dem sei Vatter is Schreiner, daher kenn ich nen. Und er sagt, bei sowas, das kann er halt, aber spülen kann er's net. Ja, also. Hä? Ach so, er kann's zusammenbauen, aber er kann's net spülen. Ja. Scheiße. Sagt er, damit kommt er dann net klar. Das is aber traurig. Autistisch veranlagt oder Vollautist oder was? Ja, nee, er arbeitet ja mit dem Vatter, die haben da Schreinerei da, die haben Flugzeuge, der hat da en Pilotenschein. Und sagt aber, das Aber bei sowas is er total fit. Das hab ich ihm halt geschrieben. Und ich glaub, e Viertelstund später hat er's mir schon geschickt. Sagt er, is aber Quälerei. Er hat's selber noch net gemacht, aber es müsst so funktionieren. Sag ich, wie hast net gemacht? Na, ich hab's bloß übers Tool generiert. Ich so, ja, danke. Und das klappt, sagt er, ja, das muss, also laut Berechnung müsst er auf 1,6 bis 1,7 kommen. Und jetzt hat er's, gestern hat's da an die fertig, nee, heut Mittag, glaub ich, hat er das letzte Teil hat er gehabt. Ja, sagt er, das muss ich aber direkt nachbauen, das Ding dann. Ja, wenn's das hast. Also mir können ja gern, ich lauf mit dir gern stundenlang Countdown, ne, weil ich brauch die Währung für en HC-Char. Okay. En Scheißdreck machst. Wo is er denn jetzt hie? Da unten sitzt er. Da ist ein Aufzug, der Sie in die Mall bringt. Komm gleich hoch. Eingang und hat offenbar ein Mörserteam bei sich. Oder drück du, dann kann ich mich unten hiestellen, dann geht's schneller. Jo. Feindliche Truppen im Anmarsch. Ja, einer ausgemacht, ne? Schnell, ja. Ja, so. Ja, ja, halt mal. Ich werd schon wieder leichtsinnig, das is das Schlimme dran. Das is net gut. Na, das musst du vom Andi, das musst du echt vor ihm zeigen lassen. Das is, der sagt, der war im Countdown, sagt der Andi, das is, um Gottes Willen, was hast du mir da an die Hand gegeben? Sagt er, und jetzt hab ich's noch net einmal, also er sagt, er hat sich ja net einmal drauf eingespielt. Ne? Okay. Er muss sich da auch erst mal dran gewöhnen, dass er halt ruhig hocken bleibt, net bewegt dabei, eigentlich nur eideckt, in der Deckung bleibt. Is das mit den neuen Set-Teilen oder macht der Lemgo so viel aus? Lemgo. Lemgo. Lemgo komplett auf Rot. Ja, normal. Und mit was droppt denn der? Mit Gelb, oder? Ja, ich glaub, blau-gelb is das. Ich weiß gar net. Ja, Herrgott. Halt halt um. Digga. Sag einmal, warum stirbt denn der net? Hab ich was verpasst? Geh jetzt weg da. Na, das musst du zeigen lassen. Ich glaub, das is. Das is was wert, meinst? Oh, Alter. Ja. Ich glaub, morgen geht er mit seinen Jungs, die haben bloß heut keine Zeit mehr gehabt, geht er legendär. Er will das wissen, wie's legendärtauglich is. schicke ein Team, um den Rest zu zerlegen, sobald sie abgezogen sind. Da, da, di, da, da. Nee, von der Übertragung war's auch sauber, weil ich hab's am Fernseher angeschaut. Und das ist auch vom Ding her, oder? Ja, super. Ja, machen wir mal die Kisten auf da. Ja, ja, mach, ne. Ich find bloß da. Was? Ach, ich dir? Was? Ich find bloß, der Spielsound is immer so a wenig leis. Ja, schon, das kann ich auch raufregeln. Hätt ruhig a bissel lauter sei kenne. Ja, aber gut, das kann jetzt am PC und mit die Kopfhörer kann's. Da, die Kisten da. Hab keinen Schlüssel. Ja, außerdem in dem Levelbereich macht man die net auf. Aber ich muss die Dinger einsammeln, was ich da so find. Echt? 20 Behälter oder was? Na, fällt dir mal ein. Ich mach immer alles auf. Ach so. Echt? Na. Wenn man am Anfang macht, dann kriegst du irgendwie mit Level 14 irgendwas und so. Das Ding da hat einen Glitch, gell? Ja? Kannst innerhalb von einer Stunde wahrscheinlich 100 SHD machen. Wenn so ungefähr. Ich sag das jetzt net, weil sonst verreckt wieder alles. Ja, ja. Aber da geht's. Normal. So wie Anderson damals, oder? Ja, genau, ähnlich. Ja, ja. Ich hab gemeint, das gibt's nimmer. Das haben sie jetzt halt. Ja, ist alles unter Kontrolle. Durch Zufall. Bin halt verreckt. Und durch Zufall bin ich draufgekommen. Komm, stirb, weil ich muss pissen. Der Tiger ist schon weg. Also einen Dicken hast du schon weggehauen. Ja. Nee, da ist er. Nein, was mach ich? Oh. Ja, der ist auch weg. So, jetzt kann ich mal schnell wo hingehen. Wilsons Einheit ist außer Gefecht und die Chemiewaffenpläne der True Sons sind auf Eis gelegt. Außerdem hat Kelso gerade bestätigt, dass die Überlebenden aus dem Schloss sicher in der Dachsiedlung angekommen sind. Was passiert ist, ist passiert. Aber wenigstens wird es dank Ihnen nie wieder geschehen. Ist auch schon wieder gut. Scheiße. So. Und nu? Ja, ich denk einmal, du musst Theater und Weißes Haus. Gut. Dann wahrscheinlich nochmal zum Campus. Jetzt hab ich einmal Weißes Haus 67, SCP 3444, oh, ja. Am Anfang is ja das in so Blocks einteilt, gell? Wie's laufen sollst. Ja, ja. Es geht rechts los, dann rechts runter und dann oben links und links oben runter. So, Fertigkeit. Und nochmal freischalten. Was haben wir jetzt da? Ja. Wichtig ist, dass bei die Vorteile deine XP erst machst und deinen Rucksack. Danach kannst du machen, was du willst eigentlich. Nehmen wir Schild oder Drohne. Ja, Drohne ist besser wie Schild, glaub ich. So, einmal Drohne. Und gibt's denn da noch? Ah, ich kann noch vier freischalten. Das ist ja nett. Ja. Da, da, da. Di, di, da, da. Was brauchen wir noch? Impulssuchermine. Was wurscht. Warte, wird der Impuls an schlechter. Und suchen. Ah, Chemiewerfer. Den mag ich nicht. Ja, was suchen wir? Gar nicht gewusst, dass man so. Ah! Was mach ich denn? Gar nicht gewusst, dass wir am Anfang so umeinander geschissen haben, bis wir das ganze Klump gehabt haben, ey. Ja. Ja, vor allem die Zeit, die du braucht hast. Ja. Das ist schon faszinierend. Ja, wie gesagt, den von der Weltrang-Map, den Char, den hab ich alleine hochgespielt, das waren schon ein paar Stunden, ey. Glaub ich da sofort. Was haben wir jetzt da? Wackelt schon wieder. Eine Weste, ich hab immer nur Scheißweste. Was hab ich denn da? Scharfschütze, Schrotflinte. Ah. Kopfschussschaden. Statuseffekte. Technische Unterstützung. Ja. Ist auch nicht falsch. Das brauchst zumal meistens alles gar nicht. Weil? Ja, in 10 Minuten hast du eh was anderes. So. Das Einzigste, was du machen kannst mit den Sachen, die du übrig hast, verkaufen, ne? Bis auf, naja, entweder das oder bis auf die Komponenten und Titan, also Ressourcen, dass du schon mal die Kleidungsstücke in deine ganzen Projekte spendest und den Rest verkaufst. Also jetzt spenden oder was? Ja, jetzt gehst die Projekte schnell durch, haust da überall, was weiß ich, drei Masken, zwei Handschuhe, zwei Brust, ein Holster. Du spendest alles immer und wenn's das alles gemacht hast, den Rest verkaufst. Weil, ist eigentlich ganz cool erklärt, wenn uns doch ein Level fehlen sollt oder ein halber, dann spendest schnell Komponenten und bitsch, batsch, haben wir den Level, ohne dass wir Sekunden verbraucht haben draußen. Horch, weißt du aus dem Stegreif, aus dem Kopf raus, welche benannte Brust mit Unzerbrechlich gibt's ja auch mit Perfekt. Welche Brust war denn das? Ja, das is was. Ja, scheiße, das is das von der Schrotflinte. Wie heißt das? Ah, Schrotflinte. Okay, nee, dann passt's. Dann hab ich halt bloß 95 % der Rüstung. Das langt mir, aber so hab ich zwei Backups. Weißt du, da hab ich en Hive und Unzerbrechlich auf der Brust, das is mir lieber, weil das zündet auch, wenn mich mal ein EMP runterknallt. Na, was is denn der Scheiß? Ich weiß den Markensatz net, wie es auswendig, weiß ich net. Ja, aber der, wo den Schrotflintenschaden verstärkt, das is es. Da is Unzerbrechlich drauf. Perfekt. So, jetzt hab ich das ein wenig gespendet da. Ja, was mach ich denn da für en Scheiß, Alter? Da haben wir noch Kühllager. Knieschoner spenden hab ich grad. Silberwerk, Wasser, Keramik. So. Auch gespendet. Propaganda unterbinden. Achso, da muss ich die ganzen, dass ich die Blaupausen dann krieg, gell? So. Und nu? Badger Tuff heißt die Dinger. Badger Tuff. Ja, Badger Tuff. Jetzt können wir Polizeihauptquartier machen. Dann spring ich nüber zum letzter Halt. Gruppenerweiterung deaktiviert. Noch gar net aktiv. Ah, ich muss ja mein Twitch-Dings auch gucken. Ich hab en Twitch-Stream laufen, aber en Chat net. Das is natürlich schlecht. Deswegen. Ein Zuschauer, da muss ich schauen. Einer schaut zu. Ah, die Hebi, servus, sorry. Ich hab mein Chat net laufen gehabt. Was is das für ein Name? Behibi? Na, Behi, wurscht. Be happy? Be happy. Ah, genau. Is doch happy. Tragbares Gerät erkannt. Oh. So, jetzt sieh ich aber mal meinen Chat. Hast du hier das Laptop? Kannst du das schon anklicken, das da? Kann ich Laptop? Ja, ich kann Laptop. Ja, dann mach gleich Laptop. Dann gehen wir da drüben. Dann gehen wir da drüben naus, aber dann latschen wir am Kontrollpunkt vorbei, der hält bloß auf und der bringt, glaub ich, bloß 13.000 XP, das is ja. Das is nix. Oh, jetzt is das Beutel wieder weggekippt. Zefix, ich frag mich grad, an was das liegt. Is die ganze Zeit in Ruhe gewesen. Das, wenn im Kampf passiert, das ganze Ding für den Arsch. Echo entdeckt. Wo bist du, Echo? Black Tusk. Lasst euch nicht festnageln! Da gehen wir rechts runter jetzt. Die sind selber. Da is ein Dicker. Oh, da? Ja, ich wollt bloß hinter ihn kommen wegen dem Rucksack. Ah, die sind zu weit weg. Wo müssen wir überhaupt hin? Wo rennst denn du denn? Da rüber, runter, links durch den Park durch. Ach, zu dem Gebäude da hinten. Zum Polizeihauptquartier. Und dann machen wir's jetzt gleich, weil das wollen sie nachher haben. Das war schon das hier, oder? Okay, Agent, wir spielen es mal gemeinsam mit Odessa durch. Die Hyenas bunkern einen Haufen Kampfausrüstung in der Polizeiwache. Schöne Grüße an Eisenbauer da in Passau. Viel Spaß euch noch, ne? Grüße von Passau. Ah ja, klar, schee. Danke. Prost, Fans. Na. Agent, es ist zwar protokollwidrig, aber ich bat Sie doch um einen Gefallen bei einer persönlichen Angelegenheit. Ach, die Odessa. Könnten Sie den Status von Fall Nummer 8150 überprüfen, falls Sie einen funktionsfähigen Computer finden? Sollte ein Mordfall sein. Wieder daneben geschmissen. Unglaublich. Warum levelt denn dei Char eigentlich net weiter, wenn du die ganze Zeit ziehst? Hab ich doch. Was? Die 44 SRDs, wo ich gemacht hab, die is nur beim Ziehen, aber da gibt's halt bloß ein paar tausend. Was will denn meine Frau jetzt halt? Was? Passau, wer war denn das? Kenn ich net. Ah, das ist meine Frau. Ach, deine Frau? Ich, ja, sagt sie, bist du jetzt blöd? Ich weiß gar nicht. Ah, warte mal, Baby. Ach, BEHBII, kann das sein? Ja, ja, genau. Das ist meine Frau. Die lacht sich grad den Arsch ab, ey. Ja. Baby. Und du hast, ja, das mit Be Happy, das war ja net das, wo ich gemeint hab. Ja, Be Happy ist ja auch net schlecht. Und Passau meint sie, die ist grad in Passau wahrscheinlich. Wahrscheinlich, ja. Wo ist denn jetzt der blöde PC da drin? Warte mal. Ah. Ja, schreib's halt dort in dem Chat und net bei mir. Die geht wieder kaputt. Ich wusste doch, dass Sie einen Verdächtigen haben. Agent, könnten Sie mir noch einen Gefallen tun? Das siehst du mal. Das ist ja, ja, wer beobachtet. Er hockt, überwacht. Hockt in der Arbeit und zieht sich Twitch rein. Oh, jetzt ist's gegangen. Ja, oder sie hat keine Verbindung mehr. Ich mein, das WLAN von der Bahn ist jetzt nicht wirklich. Da war doch grad der Lila, oder? Ja, da unten. Dann hab ich keine Fans. Oh Mann, ich hab gemeint, ich hab Fans. Ja, dabei hab ich bloß, das ist die Frau, Alter, dabei hab ich bloß Stalker. Genau. Da freust du dich und dann. Ja, net einmal ein Donate dagelassen, wa? Das sind die Beweise. Danke. Ich stehe in Ihrer Schuld. Okay, Agent. Machen wir diesen Kerlen die Hölle heiß. Oh, ja. Schade, wieder ein Level Up. Aber immerhin scheint der Stream zu funktionieren. Ja, der funktioniert, ja. So wie's hier schaut. Is ja gut. So. Oh, mein Mikro übersteuert grad wie Sau. Was? Wer? Wo? Komm jetzt her, komm her. So. Hat sie net gesagt, sie überlegt sich, ein Steam Deck zu holen, dann kann sie unterwegs, wenn's Pause hat, auch mitmachen. Okay. Und ob da Division läuft, sag ich, also anhand dem, wo ich das sehe, ja. Also der Duke, der hat das Steam Deck und der sagt, es funktioniert wunderbar. Ne? Ey, weißt, wir haben hier die riesen PCs stehen und dann kannst du's auf dem Handheld, kannst du's auch spielen. Klasse, oder? Mhm. Oder noch? Nee, laut Radar net. Haben wir das fertig? Hab jetzt gar net aufgepasst. Na, ist schon fertig. Ja, Senaid Ezra, zu der musst jetzt noch mal. Da kannst du eigentlich naufspringen, ah. Aha. Zu der in, also. Nee, wohin? Ins Weiße Haus muss ich, oder? Nee, ich glaub, die sind im Theater. Siedlung, Rekrutiere, ja, genau. Wer braucht schon Fans, wenn er Stalker hat? Sie ist schon noch da, schreibt sie. Ich muss mein Fernglas aufsetzen, ich kann das so schlecht lesen. Aber dann seh ich im Spiel nix mehr. Bin blind. Warte mal, jetzt geht das los. Ich brauch die Vergrößerungssachen. Ah, okay. Bist du schon oben? Ich bin grad bei der Esra, ja, passt. Ich hab die anderen Knaller grad weggehauen. Ich soll ihr Überleben in den Dark Zones sicherstellen. Ich ziehe bald in die Operationsbasis um. Kommen Sie vorbei, dann erkläre ich Ihnen alles. Die Jungs schlafen und sind gewickelt. Passt. Ich brauch dauernd, der wo mich wickelt, aber ich steh auf, ich mach das selber. Ich kann doch schon so alte Pampers besorgen. Gibt doch jetzt All Days for Men. Nur ohne Flügel. 1:45 schon wieder da. Ich kann's net lesen, aber du brauchst gar net neitippen, ja, dann geh halt schlafen. Nein. Ich kann schlafen, wenn der Kaffee leer ist oder wenn es keinen Kaffee mehr gibt oder wenn ich tot bin, dann kann ich schlafen. Das Geschnarche da drüben tu ich mir jetzt net an. Kannst dir mal auf Kamera schauen, aber das ist ein Mordsge... Jetzt geht's, hat gemeint. Jetzt geht's. Ja, da waren's doch eher mit dem Zug dort und dann hat's immer Pause. Ich geh jetzt. Ja, die bei der Bahn haben auch Pause. Für was haben die Pause? Das frag ich mich auch. Hocken eh den ganzen Tag bloß im Zug. Eben. Jetzt kommt gleich wieder. Kriegen wir mal einen Anschiss morgen früh. So. So, wo jetzt hin? Ich seh dein Level wieder net. Warum macht er 24? Also Polizeihauptquartier haben wir gemacht, das haben wir auch gemacht, weil das verlangen's dann später von uns. Ah, da müssen wir, warte mal, ins Weiße Haus. Ins Weiße Haus musst und dann will er ja von dir, dass du in den Campus gehst. Den kannst a jetzt gleich haben. Ich dacht, du bist schon weg. Geh jetzt. Na, ist noch da. Da, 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 di. Wo, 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 wo? Ah, da ist es so ein Ding. Und wo muss ich da hin? Ah, ich glaub, das ist der Schießstand. Gute Nacht, bis später. Nacht, das bis nachher. Einsatz annehmen. Ja, ich lieb dich auch. Mein Gott, das wird wieder so ein lovely Stream da. Aber da sehen die Leute, dass wir auch alle ganz normales Real Life haben. Ist doch auch schön. Das ist bestätigen. Wichtig. Da hab ich noch so ein Safe House. Da leuchtet noch was, da springen wir mal schnell hin. Alles mitnehmen. Epiphanie. Letzte. Letzte Epiphanie. Was ist eine Epiphanie? So, da werde ich wahrscheinlich das Ding da drücken müssen, genau. Einziger Ort hier in der Gegend, den die Hyenas nicht angerührt haben. Gut für uns. Ich habe hier interessante Aufklärungsdaten. Befreiung Downtown East begonnen. Viel Glück. So. Und nun? Gruppenerweiterung deaktiviert. Hey. Jetzt. Feindliche Übertragung empfangen. Jetzt melden wir uns. Da hab ich noch einen. Campus. Da hab ich Campus. Jetzt pass auf, Bankhauptquartier hab ich noch so Dreieckerl. DC Hauptquartier hab ich Dreieckerl. Ja. Machen wir. DCD? DCD, ja. Machen wir den? DCD können wir auch machen, da kann ich hinhupfen. DCD geht ja flott. Da, da, di, da, da, da. Ey, komisch. Ich hab bei Twitch tatsächlich schon 11 Follower. Wahnsinn. Wo kommen die her? Gleich ganze 11. Vor allem, die kommen einfach so. Ja, die werden von YouTube wechseln wahrscheinlich. Auf YouTube sind jetzt doch schon zwei oder drei. Henry meldet aktive Fälle von grünem Gift. Sie kommen anscheinend aus dem DCD. Was auch immer da los ist. Wir müssen Pass mal da auf mit die Seechblett-Roboter. Oha. Oh. Aktives Terminal erkannt. Aber Loot fällt jetzt da für das, das war nicht viel ab, echt. Na, das ist, am Ende hin wird's echt rar. Am Anfang war's schon heftig, aber jetzt halt. Aber das kommt jetzt dann wieder. Drück einmal am PC, bitte. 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 Ich hab gedrückt. Danke. Mal sehen, was wir hier haben. Auf der Nordseite ist unweit Ihrer Position ein aktives Labor. Das sollten Sie als Erstes stilllegen. Es scheint so, dass das Labor sich am besten mit dem Dekontaminierungsprotokoll stilllegen lässt. Alles wird sterilisiert. organisiert, oder nicht? Isaac findet kein Gas für die Dekontaminierung. Sie müssen die Zufuhr deaktiviert haben. Nehmen Sie die Hauptleitung im Keller. Das sollte es wieder zum Laufen bringen. Öffnen Sie die Brennstoffleitung. Dann sollte das Gas zur Dekontaminierung ausreichen. Ah, bleibt's gleich so stehen da unten. Danke. Ey, warte, warte, warte. Ich bin nicht so schnell. So. Junge. Bin schon da. Ah, du musst hin. Krass. Brauch ich eh net viel machen, ne? Na. Ja, jetzt kommen se da hinten raus. Endlich mal e Abwechslung. Fertig. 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 Deaktivierungsprotokoll kann vom Labor über Ihnen initiiert Hinübergehen. werden. Wenn Sie nach dem Auslösen dort bleiben, sollten Sie sicher sein. Oberster Stock. Sie können es nicht verfehlen. Es ist mitten im Labor. Ja, geil. Was hab ich da auf der Brust drauf? Licht? Ja, Licht. E Knicklicht, oder? Also. Da gehn mer nei links rum und dann zünden mer's gleich an. Gute Option. So, anzünden. Dekontaminierung. Chicken. Chicken. Da geht's. Da geht's. Sie sollten auf der anderen Seite der Baustelle des Westflügels Zugang zur Leichenhalle haben. Da ist doch irgendwo, na. Ja. War doch net irgendwo da so ein Schlüssel? Ja, manchmal, aber ich hab ihn net gehört. Hast du gehört? Ich hab net gehört. Nee, passt. Kein Schlüssel. China Light. Verteilt euch und sucht sie. Sie können überall sein. Ich gehe davon aus, dass die Outcasts das Blut eines asymptomatischen Trägers benutzen. Von jemandem, der infiziert ist, aber keine Symptome zeigt. Das hieße, sie verwenden das grüne Gift als Waffe. Vernichten Sie alles, was kontaminiert sein könnte. Ja, machen wir doch. Mach ma alles. Aber für Stream is fast YouTube gscheiter, Twitch gscheiter. Aber da finden die Leut net. Das is also blöd. Nee, außer die geben ein The Division, weil da immer net viel streamen. Da kann's halt sein, dass wenn der deutschsprachig eingestellt hat, dass du gleich oben in der Reihe mit drin bist. Also ich hab immer geschaut, es sind so mal zwei Leut, mal vier Leut, mal drei, mal fünf. Also es was Division überhaupt streamen. Ja. Ne, weil ich mach's ja auch so, wenn ich Twitch schau, dann geb ich halt meistens ei, was ich schauen will. Emmeline ist die Anführerin. Zum Beispiel Traktor Gugu. Wenn sie eine asymptomatische Trägerin ist, sind sie auf ewig mit dem Virus versorgt. Sag ihm, da kommt ein Zweijähriger zu dir und sagt: „Papa, Traktor Gugu“, und nickt dabei und dann will er Twitch und dann muss ich nach irgendeinem Landwirt schauen, der am Bulldog streamt. Ey, du wirst lachen, Alter, da schauen 3000, 4000, 5000 Leut zu. Naja. Das ist der Wahnsinn. Und dann hockt er da. Die wollten, Na, derf ich net. Das is politisch scheiße. Ja. Genau deswegen schauen die Bauern sowas immer, hoffen, dass einer ein paar aufs Maul hauen, weil sie ja so aggressiv sind, ne? Das Datenanalyselabor des DCD ist dort vorne. Schauen Sie sich nach Daten für Kelso um. Ja, aber wenn du überlegst, wo du überall mit was streamen kannst und du hast Zuschauer. Ja, mit dem Handy funktioniert das auch ganz gut. Das Einzige, was ich noch nicht so beherrsche, ist die Shortcuts oder die Short-Videos. Und da hat der Sano, mit dem hab ich schon geredet, ein gutes System, wie er das macht. Er braucht da nicht extra über irgendwas zusammenstellen, das läuft nebenbei. Er braucht eigentlich nur auf den Knopf drücken. Weil er meint, dass da die meisten Sachen kommen halt einfach spontan, weißt du. Das kannst du vorher nicht abschätzen oder irgendwas. Er hat das halt eingestellt und dann kommt das, das läuft nebenbei dann noch. Ja, ganz cool drauf, der Mensch. Der Desano, ja, den mag ich auch, weil der so ruhig und bodenständig ist. Der hat das auch, ja. Also da kannst echt nix sagen. Also den schau ich echt nur gern. Der ist so authentisch, so echt, weißt du? Ja, sag ja, weil er so bodenständig, so normal und normal. Da ist nix gestellt. Jeder, der wo das macht, kann nicht normal sein. Meinst? Oh, doch. Kannst du mir mal erzählen, was alles neu ist? Oh, ich hab jetzt wieder einen, der hat früher bei uns schon gespielt, der installiert sich's grad, der fängt jetzt wieder an. Ja. Ja, weil er mit allen seinen anderen Spielen nicht zufrieden ist, sag ich, ich hab's dir gleich gesagt, lass bleiben, das bringt alles nix. Das ist Das Einzige, was mir noch gefällt, ist Tomb Raider oder Metal Gear. Das ist annähernd so wie das, aber mehr so auf, du musst taktisch spielen, weil sonst hast du keine Chance. Ja, Metal Gear halt. Kennst du nicht? Kennst schon, oder? Na, freilich, ey, ich hab die ersten Teile gespielt wie so irre. Wie das erste Mal rausgekommen ist. Ja. Ja, ich hab die Recover-Version. Die ist echt gut, auch von der Grafik her. Ist sehr gut gemacht. Ach, haben sie remastered? Das ist remastered, ja. Das alte nimmer und das, also, so wie das, was du meinst, ist wahrscheinlich das alte noch gewesen, ne? Da macht mir normal über irgendein Sniper kaputt in dem Scheißlevel da. Bei mir war's am Anfang nie ein Sniper, sondern die blöden Roboter. Die Sägeblätter-Dinger da, die haben mich immer zerlegt damals. Boah! Was ist denn der? Das warst ja du. Mein Gott, na. Oh, sag einmal, wo hockt denn der da? Da ist er. Na, der untere da, da hinten, der. Jetzt brauchst du deinen Roboter auch nicht mehr zu mir schicken, weil jetzt gehst drauf. Uff. Wir haben die Daten analysiert und Kelso wird ziemlich begeistert sein, so. was die Zeit kosten wird, sie zu verarbeiten. Das Labor Da, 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 da. Die Siedlung hoffentlich nicht mehr mit ihren Leuten infizieren. So. So, jetzt brauchen wir nur einen. Jetzt brauchen wir den da noch. Bankhauptquartier. Kommen Sie zur Basis, wenn Sie was dazulernen wollen, Agent. Also, was muss ich das auch noch freischalten? Ich bin schon im Hauptquartier. Hab ich noch. Oh, mir geht's gleich wieder aus. Gibt's denn das? Ich muss mal mir Shots neu kaufen. Die sind mir ausgegangen. Ich weiß net. Die Frau hat gesagt, nee, ich bring da halt e Base mit. Wir haben noch so viel Aroma. Ich hab wirklich, ich hab noch so viel Aroma hier. Das ist echt krank. Und dann guck ich nach, 100 Milliliter, 27 Euro Base. Ja, leckt mich am Arsch, Alter. Für 30 Euro hab ich damals drei Flaschen gekriegt, jeweils 1 Liter. Jetzt zahl ich da für 100 Milliliter. Nee. Nö. Du musst da, wenn ich mir das PG und das VG in der Apotheken hol und Brauchst nicht. Du musst bei Amazon kaufen, kriegst du 1 Liter für 10 oder 12 Euro. Mhm. Das sind die normalen Preise und die seh ich auch ei. Ja, aber das läuft jetzt unter Nahrungsmittel aus, weiß nicht. Ja, das ist ja nix anderes. Das kannst du ja überall nehmen. PG, VG, also die Base an sich kannst du ja nehmen zum Beispiel. Alles, was mit Lebensmittel zu tun hat und jetzt e Schmierung braucht. Also PG, VG benutzen sie auch bei die Bonbons beim Pressen, ne, zwischen die Walzen. Da wird das nei gemacht. Also ich Das Zeug rauchen wir. Schmiermittel. Das ist ja praktisch. Nee, Wasser. Das ist ja eigentlich nix als wie künstliches Wasser. Und das VG ist ein Schmiermittel, mehr oder weniger, auf Wasser. Und das PG ist ja bloß ein Geschmacksträger. Das hast du ja in Bonbons drin, in Ketchup, in Marmelade, alles, was so flüssig ist. Okay. Hey, ich kann mir da mein Zeug schon craften. Cool. Holo-Visier. Einmal nur freischalten. Ich wünschte, ich hätte ein vollständiges Knarrenset. So. Ich finde nie die 5,16er Nuss, wenn ich sie brauche. Ui. Blaupause, die kann ich auch alle kaufen, brauch ich nicht kaufen, oder? Na, nix, Geld sparen. Ich bin aber Hauptquartier. Hey. Emilys Wächter? Nee. Ja. Warte mal, was haben wir jetzt da? Ich muss jetzt mal schauen. Kannst du alle. Kannst du von mir aus alle zwei. Hauptsach, du spendest erstmal wieder das Eingesammelte. Also das Beste anziehen und den Rest immer gleich spenden. Mensch, was drück ich denn umeinander, Alter? Bin grad anschauen am Anziehen. Was hab ich noch für Westen? Westenzeug. Sokolov, Waffenschaden. Schaust du mal oben rechts auf die Rüstung am besten. Net, ob das Ding blau, rot oder gelb gerollt ist, das ist völlig wurscht. Also. Immer bloß oben auf die angegebene Rüstung schauen. Wenn er dann natürlich nicht in den Kernattributen, sondern in den Attributen auch noch Rüstung drin hat, 500, die zählen ja noch mit dazu. Und das ziehst an, dass du einfach mehr Rüstung hast. Wenn jetzt die Sokolov, die hat eigentlich als Kernattribut Waffenschaden, aber Rüstung hat's dann mehr, als wie die, wo ich jetzt anhab. Ja, dann nimmst sie. Das ist das Wichtige. Alles andere, diese paar Prozent da, 1,2 % Kopftreffer, 1,3 %, das ist alles irrelevant. Okay. Und ob das Ding gelb, rot, grün, blau, orange gerollt ist, ist auch wurscht. Da dominiert eigentlich immer die stärkste Waffe, die du hast, mit dem höchsten Level. Und oben rechts auf dem Item selber drauf die Grundrüstung, die drauf ist. Das reißt's raus. Dim, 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 dim. Technische Unterstützung ist blöd, wenn ich keine Fertigkeit nicht drin hab. Ist wurscht. Du rennst eh bloß hinterher. Aha, stimmt eigentlich, ja, gell. Ich hab das da, wo's mir den einen Charakter zerlegt hat und ich bin hochgezogen worden, ich hab gar nichts. Ich hab mittendrin schnell beim Waffennachladen, hab ich schnell aufgeschaut, ah, das stärkere Waffe anzogen, stärkere Knie anzogen, weitergelaufen. Was das für Stats, was da für Dings, war völlig Latte. Das ist völlig wurscht. Weltrang, mir sin dann 30 geworn und ham bis Weltrang 5 durchzogen. Meinst, ich hab da ein Teil tauscht? Nee. Der hat dann bloß vorm Tidal Basin hat er gesagt: „Schau mal, ob's was besser hast.“ Dann im Tidal Basin hab ich das anzogen, was ich so ein wenig dabei gehabt hab. Weil im Tidal Basin muss oben der Ziehende ein bisschen mitmachen. Der muss also, da musst du dann diese zwei Türme abschießen, so wie es beim Keener ist, hast ja dann auch so Mörsertürme. Und das muss der, der gezogen wird, am besten machen, weil der andere hat echt genug zu tun, wenn's da allans bist. Weil dann kommt nämlich auch noch der Boss dazu, dann kommen die Adds dazu, die Hunde dazu, die musst halt schnell ausschalten. Und dann, wenn mir da drin sind, dann musst du halt diese zwei Raketentürme deaktivieren. Das ist eigentlich so das Einzigste, wo es ein bisschen kritisch kurz wird. Also Tidal Basin am Ende ist ein bisschen hektischer als wie Keener. Keener ist gähn. Ja, alles klar. Ja, ich hatte auch so Schiss vor dem Keener. Aber einmal war ich 39. 39 und ein bissel was, da war ja am Weg Richtung Keener naus, weil da hätt ich bloß noch das runde Ding mit diesem roten Gift machen müssen. Ja. Ja. So, jetzt, ja. Und dann hab ich halt der Elite-Cowboy angeschossen. Das war dann mein Untergang. Das war doch nicht so leicht, nicht so gescheit. Ah, leck mir am Arsch, hat der mir weggerammt. CEO stationierte Personen diese Verschlüsselungscodes für den Tresorraum. Da fehlt überhaupt nix, ey. Da, die, da, die. Tragbares Gerät erkannt. Ich glaub, der Mandalorian hat auch sein 400er HC hat er, glaub ich, auch weggeschmissen. Da hat mir irgendeiner gesagt, er hat ihn vor kurzem mit einem 30er gesehen. Oh. Was ist gleich passiert? Ja, das geht schnell, mal kurz net aufpasst und batsch, bist weg. Armor Commander, ein wenig überheblich geworn, ein wenig zu sicher geworn und bist weg. Oder falsch gestanden, wenn die Tür aufgeht und wenn der Dicker rauskommt und da ist noch ein Sniper dabei, der dich gleich blind macht, ist halt vorbei. Verloren. Ja. Suchen Sie die Verschlüsselungscodes. Hakt schon wieder so komisch. Ich frag mich grad, was das jetzt immer liegt. Ja, vielleicht rechnet er irgendwelche Pakete nach, die fehlerhaft waren und dann. Na, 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 das Spiel hackelt immer. Hast du DX12 an? Ja, das hab ich schon an. Mach's aus. Ich hab's ausgemacht bei mir. Seitdem ist das Spiel viel besser. Ich hab DirectX 11 drin und alles ist gut. Siehst auch keinen Unterschied. Im Spiel? Ja, null. Okay. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Das ist die Division. Roach hat alle ins Hauptquartier zurückbeordert. Spinnt das mit dem, was hab ich, warte mal. Grafik. Wo ist denn das drin bei Video? Ja. Oder erweiterte, glaub ich, da ist dann Rendering. Da ist direkt ausschalten. Nein. F anwenden. Willst du die Einsparung bestätigen? 11 und 12 hat mal nur nei gemacht und dann hakelt's halt ab und zu mal. Also es war bei mir auch, ich hab immer wieder mal zum Beispiel Black Screens gehabt. Jetzt momentan hakelt tatsächlich das OBS wieder. Aber das zeigt's mir jetzt so an. Aber in der Aufnahme später. Am PC selber sozusagen, ne? Also der Prozess ist ja nichts ausgelastet. Na. Aber wenn's so weitergeht, kann ich so Zugriff gewährt. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Ich glaub, dass der im Hintergrund immer irgendwas zum Arbeiten anfängt. Der Präsident ist umgezogen. Er befindet sich jetzt oben. Ja, genau. Heilige Scheiße. Sie haben den Präsidenten aus dem Wrack gezogen. Agent, neuer Auftrag. Finden Sie heraus, wo der Präsident ist, und holen Sie ihn da raus. Synchronisieren Sie Isaac mit dem Sicherheitssystem der Bank. Da muss ein Rechenzentrum sein. Ja, das ist blöd, weil wenn das nicht flüssig läuft, kann ich fast nicht gescheit spielen. Geht's oder geht's nicht? Also der Stream wird. Aha. Warte mal. Jetzt geht's wieder. Oder nicht? Machst du dann oben einen Knopf und kommst dann wieder mit runter? Aha. Weil dann machen wir alles von hier aus. Warte mal, ich muss mal schauen, ob da im Hintergrund was gestartet hat. Ja. Das gibt's ja nicht. Nö. Da läuft gar nichts.